So, einmal kurz alle zurücklehnen und entspannen, die vermeintlich neue Taylor Swift ist auf dem sechsten Album Reputation weitgehend noch ganz die alte. Auch wenn sie jetzt tatsächlich das erste Mal über Sex singt. Sie konnte einem ja fast schon leid tun in den zurückliegenden Wochen. Plötzlich schien Taylor Swift, der bis dato lupenreine, Skandal und durchdrehfreie, Schwiegertochter taugliche, mit 40 Millionen verkauften Alben und 10 Grimmys erfolgreichste Popstar auf Erden, so gut wie alles falsch zu machen. Die grimmige erste Vorab-Single Look What You Model Me Do, eine recht plakative Replik auf einen Streit um Songzeilen, den Swift mit ihrem Erzrivalen Kanye West und dessen Gattin Kim Kardashian im Sommer 2016 ausfocht und der außer den Beteiligten niemanden wirklich juckte, roch nach beleidigtem Nachtreten, immerhin mit recht knackigen Beats. Aus den Top-Lagen der Charts war der Song dann auch recht schnell wieder verschwunden. Swift schoss währenddessen Singles im Wochentakt nach, gab weltweit keinerlei Vorab-Interviews zum Album und steht vor allem in den USA in der Kritik, weil sie sich nicht deutlich gegen den Rechtsextremismus im Land ausspreche, wo sie doch von Nazi-Head-Seiten wie Breitbart oder The Daily Stormer als Gesinnungsgenossin vereinnahmt oder gar als pure arische Göttin bezeichnet wird. Vor diesem Hintergrund hätte also eine Menge schief gehen können mit dem wohl am sehnlichsten erwarteten Pop-Album der Saison, aber Taylor Swift, Ende 1989 auf einer Weihnachtsbaumfarm in Pennsylvania zur Welt gekommen, hat ganz einfach wieder das getan, was sie seit ihrem Debüt 2006 immer tut, Reputation ist bereits ihr sechstes Album. Sie lässt ihre Songs sprechen und ringt selbst den Messerwetzenden Kritikern, die darauf setzen, dass die vermeintliche Miss über Perfekt endlich strauchelt, Respekt ab. Denn Taylor Swift strauchelt nicht auf Reputation, sie hält Kurs. Und wenn sie mal stolpert, dann nach Hause zu meinen Katzen allein, außer du willst mitkommen, wie sie in Gottschist dem ohrwärmigsten, aber auch flachsten der 15 Songs einem Nachtclubhaufes zu raunt. Der Kern von Reputation ist die Liebe klar, sauer ist sie schon, das ist in dieser Gehrlichkeit tatsächlich eine neue Facette in ihrer Musik, insbesondere den Texten. I'm the liars are calling me one, schimpft Swift in Call it what you want, wohl eine weitere Attacke Richtung Cam Kanye. Und in It It's Something But, einer kraftvoll elektronischen Nummer im Stile von Bart Blatt vom vorherigen 1989-Album, ruft sie sarkastisch zur eigenen Hexenverbrennung auf Tire Burning Eye, the witches even if you aren't one so light me up, light me up. Über ihre eigene Reputation, ihren Ruf, lässt sie sich gleich zweimal auf dem Album aus. In Endgame, einer lässig souveränen RB-Pop-Nummer mit einer der schönsten, vielleicht etwas geflunkerten Zeilen Is where I don't love drama It loves me, singt Swift über die Donnerhall-Reputation, die sie selbst bei ihren großen Feinden genießt. Rapper Future und Kumpelfreund Ed Sheeran singen auch mit. Botschaft leg dich nicht mit Taylor an. Das lieblich-sinnliche Delicate verhandelt indes ihren Ruf als Herzensbrech-Ihren. Der Kern von Reputation ist nämlich nicht zwischenmenschlicher Krawall, sondern die Liebe. Taylor Swift ist seit geraumer Zeit mit dem englischen Schauspieler Joe Alvin zusammen. Und im Gegensatz zum bisherigen Schaffen, das sehr häufig um Ex-Freunde und eher unglückselig verlaufende Romanzen rotierte, schüttet sie nun kübelweise erfüllte Liebeslyrik über ihren Hören aus. Swift, bislang notorisch Männerhüpfend, verspricht gar ewige Liebe in Don't blame me, my drug is my baby, I'll be using for the rest of my life. Sie wird regelrecht unartig im Not-A-Bad-Girl, but I did bad things with you, so is it in so it goes. Und ja, geil. Von Kratzern auf dem Rücken des Partners ist die Rede, und auf Dress hört man Swift tatsächlich angedeutet stöhnen. Ich habe dieses Kleid nur gekauft, damit es mir auszieht, behauptet sie noch, danach geht es gemeinsam in die Wanne. 27 Jahre alt musste Taylor Swift also werden, bis sie das erste Mal über Sex singt. Fokussiert und stimmiges sind die scheinbar kleineren Songs, die das größte Vergnügen bereiten. Dancing With Our Hands Teeth klingt cool und verglichen mit so vielen aktuellen Groß-Bob-Produktionen hübsch und aufdringlich. Gette Waker erzählt die Geschichte einer Bonnie- und Clydes mäßigen Nacht, die Musik dazu ist ultra-poppig und melodisch. Man ist beim Hören letztlich von sich selbst überrascht, wie emsig man ihren Worten lauscht, wie sehr Taylor Swift es also schafft, den Hörer in ihre Geschichten, in ihr Album, ja, in ihr Leben mit reinzuziehen. Hier haut nicht jemand einfach ein Dutzend Songs ohne Sinn und Verstand raus, hier hat sich eine Künstlerin Gedanken über Substanz und Inhalt und Außenwirkung ihres Werks gemacht. Im 72-seitigen Booklet schreibt sie quasi eine Anleitung, wie man als junger Mensch einigermaßen heil durch die Social-Media-Welt navigiert. Die Musik dazu wirkt fokussiert und stimmig, man bedient sich an Hip-Hop-Einflüssen und EDM, kleistert die Songs aber nicht mit Effekt-Tascherei zu, sondern lässt sie atmen. Es tut Reputation auch fraglos gut, dass mit Max-Martin Schellbach sowie Jack Antonov nur zwei Produzenten, die, logisch zu den Meistern ihres Fachs gehören, am Album beteiligt sind. Am Schluss entzückt Taylor, die ja mal als Country-Sängerin angefangen hat, mit der einzigen Pianoballade des Albums, dem wunderschönen Wir-Machen-Fehler, aber wir bleiben zusammen so on New Year's Day. Die Szenerie am Ende der Silvester-Partie räumt sie mit ihrem Freund die leeren Flaschen weg. Nein, um Taylor Swift muss sich auch in Zukunft niemand Sorgen machen. Das Album Reputation bei Amazon bestellen oder bei iTunes downloaden, kleiner als img-sr-c-http-n-tv.med.win-wot.dena6k-00156-et4-0-ag-0276-8-F4-7-8-C-H-I-T-1-W-I-S-G-Rösser-Alts. Das Album Reputation bei Amazon bestellen,